Hallo, ich möchte euch gerne zeigen, wie ich alles aus einer Öse hat, also Haken mit Öhr, Snap, Wirbel, sonst was, an die Schnur binde. Diesen Knoten verwende ich vom Barschfischen bis zum Hechtfischen, zum Welsfischen. Er hält immer, ihr habt keine Probleme damit und er ist meiner Meinung nach sehr einfach zu machen. Schaut es euch an. Damit ihr es besser sehen könnt, verwende ich eine gelbe geflochtene. Ich werde den Knoten jetzt mal beim Snap durchführen. Dafür gehe ich mit dem Ende der Schnur durch die Öse hinten, lege die Schnur übereinander, halte hier im Schnittpunkt fest und danach drehe ich dieses Ende hier oben und die Schnur hier unten so 5 bis 10 Mal. Beim Barschfischen reichen 5-6 Mal, beim Welsfischen können es auch mal 10 Mal sein, damit er besser hält. Mache ich das mal. Viermal, fünfmal reicht, um zu demonstrieren. Siebenmal ist die Schnur gekringelt. Danach sollte man hier oben etwas festhalten und an beiden Enden ziehen, sodass die Schnur sich anfängt zu kreiseln. Sieht man, hier oben entsteht eine Schlaufe. Die sollte man noch sehen, darum nicht ganz festziehen, so das reicht. Danach geht man mit dem Ende durch diese Schlaufe, spielt keine Rolle von welcher Seite, führt so die Schnur zurück, zieht das Ganze fest. Danach zieht man den Knoten nach vorne zum Snap und schon ist er fertig. Das überstehende Ende schneide ich ab, meistens so 1-2 mm lasse ich. Wenn man jetzt zu nah abschneidet, rutscht die Schnur manchmal durch und der Knoten löst sich. Wenn man jetzt viel zu viel abstehen lässt, dann sammelt es nur unnötig Kraut auf und das will man ja nicht, vor allem nicht beim Spinfischen. Ja, so sieht der Knoten aus und hält bombenfest. Ich verwende ihn für fast alles, was eine Öse hat. Ich finde den super. Jetzt wisst ihr, was für einen Knoten ich verwende, um Snaps und alles andere mit einer Öse an die Schnur zu binden. Ich hoffe, ihr konntet es gut erkennen und es hat euch gefallen. Wenn ja, dann könnt ihr mir einen Daumen nach oben geben, lasst ein Abo da, viel Petri Heil im Wasser und lasst die Knoten halten.